Servus und willkommen zu einem neuen Unboxing. Und zwar habe ich heute für euch den neuen F50, aber nicht einen normalen F50, sondern den limitierten Tattoo Pack. Der sieht echt abgefahren aus, meiner Meinung nach. Und ja, von euch will ich jetzt wissen, wie findet ihr den Schuh? Schreibt es unten in die Kommentarbox. Ansonsten wünsche ich euch viel Spaß beim Unboxen.